Hi Vanessa. Willkommen zu deinem ersten Einzellagerfeuer hier bei Temptation Island VIP. Du hast ja schon Bilder gesehen von Alex. Was haben die bisher in dir ausgelöst? Also die Bilder von Alex waren jetzt rückblickend, ja, nicht schön, aber ist halt jetzt nur die Frage, ne? War das jetzt ein Startschuss für etwas oder bleibt es jetzt dabei? Ja, werden wir ja erfahren. Ich bin auf jeden Fall gespannt, was diese Bilder jetzt in dir auslösen. Okay, let's go. Uiuiuiui. Die war angestellt, die hat einen Homeoffice-Job gehabt. Und ich habe gemerkt, sie macht diese Arbeit nicht gerne. Sie macht die nur, weil sie muss, weil sie Geld verdient. Ja. Bro, ich habe ihr von vornherein selber beigebracht, wie man Kooperation bekommt. Ich wollte, dass sie eigenständig ist. Auch vielleicht ein Fehler von mir. Ich habe ihr meine Mittel gegeben, damit sie lernt, Geld eigenständig zu verdienen. Damit sie nicht mehr ihren Job machen muss. Ich habe keinen Cent davon genommen, will ich auch nicht. Ich habe das von Herzen gemacht. Ja, kommt zum Punkt, worüber redet er jetzt? Ich habe die verwöhnt. Du hast sie verwöhnt, glaube ich auch. Ich habe die verwöhnt. Die ist abgehoben. Was? Wertschätzt halt, ich würde nicht sagen nichts, aber deutlich weniger alles. Und dadurch, wenn du verwöhnt wirst, willst du immer mehr, immer mehr, immer mehr. Und deswegen will sie auch mehr Emotionales. Geh mir doch nicht auf den Sack, Alter. Wir waren letztes Jahr 14 Mal, Alter, im Jahr weg auf Urlaub, Alter. Das reicht nicht, Alter. Emotionales. Geh mir voll auf den Sack. Sie ist verwöhnt, sie ist abgehoben, sie schätzt es weniger und dadurch verlangt sie mehr. Mehr, mehr, mehr. Die hat Probleme, Mann. Die braucht Hilfe, ich schaffe alles. Krass, okay. Ja, was soll ich dazu sagen? Nein, das war krass. Das war sehr, sehr krass. Boah, wie kann man so böse? Kann man so über seine Frau reden, Alter. Vanessa, Alex sagt über dich, du bist verwöhnt, Ja. du bist abgehoben, Ja. du hast alles geschenkt gekriegt, Ja, du hast Probleme, ja, du brauchst Hilfe. ja. Boah, das ist so heftig. Es ist nicht das erste Mal, dass ich höre, dass ich mir einfach mehr emotionalen Zugang wünsche, dass er halt sagt, ja, siehst du nicht, was ich alles für uns mache. Hat aber für mich halt nichts damit zu tun, weil natürlich ist das alles schön und natürlich ist das nice to have, aber ich sage auch ehrlich, er ist ein Mann, mit dem würde ich unter der Brücke schlafen. So ein Mensch bin ich. Und mir dann halt immer vorzuwerfen, ich schätze alles nicht, ist nicht fair. Wie fühlt sich das denn an, sowas zu hören? Vor allen Dingen von dem Menschen, den man ja am meisten liebt. Das verletzt mich gerade, bin ich ehrlich. So bei einem anderen Mann zu sagen, ich habe Probleme, ich soll mir Hilfe suchen, weil er der Meinung ist, dass ich Sachen nicht schätze, ist schon hart. Also was für eine Art von Schlussfolgerung ist das? Ja. Ich bin auch nicht an einem Punkt, wo ich ihm vom Gegenteil überzeugen muss, weil ich weiß, wer ich bin, ich kenne meine Werte, ich kenne meinen Werdegang. Auch wenn er meine Version kennt, vielleicht auch von dem, was ich alles im Leben erlebt habe, hat er nicht das Recht, so über mich zu sprechen. Das Recht nicht im Fernsehen. Vanessa, Ja, ich habe leider noch mehr Bilder für ja, dich. ich habe das schon erwartet. Hart. Du weißt ja, dass das Temptation Light angegangen ist bei euch, Ja. ne? War er das? Ja. Ich geb maximal, Alter. Die verlangt mehr. Du machst keinen Sex, Alter. Willst du mich verarschen? Einmal im Monat, was ist das? Seit 7, 8 Monaten schon, Alter. Und dann kommen immer Ausreden wie, ja, ich bin gestresst, ich bin müde, Auswanderung, bla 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 bla. War auch schon vor der Auswanderung so. Mach mich doch nicht zum Hund, Alter. Boah, bist du voll die Maschine, Digga. Ja, anscheinend nicht. Anscheinend bin ich ja ein Alter, der nur zahlt, aber nicht kriegt, Alter. Ich bin der nur zahlt. Und nicht kriegt. Die Krönung war, ich schwöre, weil hast du unsere Verlobung gesehen? Nein, Mann. Okay. Ich habe mir so viel Mühe gegeben, das war wunderschön. Die hat geweint, bla bla bla, alles emotional. An dem gleichen Tag wollte kein Sex. Nein. Ich schwöre auf alles, wollte die nicht. Ja. Nach einer halben Stunde hatte die schlechtes Gewissen und kam dann zu mir und dann hatten wir Sex. Traurig, Mann. So weit ist es gekommen. Ja, das kenne ich schon. Was heißt das, du kennst das schon? Also ich kenne ja die Geschichte schon. Ich weiß auch, dass das ein Thema bei uns ist. Ich hätte jetzt nicht gedacht, dass er das jetzt hier erzählt. Kann er gerne machen, wenn er das möchte, weil dann kann ich ja auch meinen Teil dazu sagen. Mir geht es in einer Beziehung um viele andere Punkte, dass ich mich dann halt auch emotional fallen lassen kann. Und wenn das dann nicht gegeben ist, so, dann bin ich halt einfach kein Mensch, der hinhält, als wäre ich jetzt irgendeine Sexpuppe.
ich hoffe einfach, keine Ahnung. Was hoffst du? Ich weiß gar nicht mehr, was ich hoffen soll. Also wenn man sich so unsicher ist, obwohl man einer Frau einen Ring an den Finger gesteckt hat, auch kein Verständnis dafür hat, was dieser ganze Weg, den ich mit ihm auch gegangen bin, diese ganzen Sachen, die ich auch für ihn auf meinen Rücken genommen habe, wie eine Löwin. Wenn ihm das nicht reicht, was soll ich irgendwann noch machen? Ich bin auch kein Hampelmann. Er sagt, er ist kein Hund, ich bin auch kein Hund. Fertig. Ich werde jetzt hier nicht auf dem Boden kriechen und heulen. Soll er weiter so reden? Soll er das Licht noch 10-mal anmachen? Ist mir egal gerade. Und dann? Ja, dann ist das halt so. Also ich habe immer noch Hoffnung, dass er einfach zur Vernunft kommt, dass er eben, wenn er schon an diesen Knackpunkten ist, einfach mal weiter denkt und dass er vielleicht dann auch checkt, womit es zu tun hat. Aber wenn er das auch nicht möchte, dann soll er es mir auch einfach sagen, anstatt schlecht über mich zu sprechen. Weil ich liebe ihn und ich werde trotzdem bis zum Ende hier wie eine Löwin hinter ihm stehen, weil das sind meine Werte. Fertig. Stark. Vanessa, Ja. Hast du noch mehr Bilder? es gibt noch mehr Bilder. Noch mehr Bilder. Ey, okay. Ach, was habe ich mir hier angetan, ehrlich. Boah, die ekelhaftsten Jungs auf dieser Welt. Die sind so falsch und die sind ekelhaft. Scheiß. Alex, schnell mit der Schlimmste. Was? Spuckt die einfach an. Oder wie ekelhaft. Spuckt die einfach an. Wie ekelhaft. Hä, spuckt er den einfach ins Gesicht? Auf dreckig. Das ist ekelhaft. Ja, sorry, sagt der Führerin, was soll ich machen? Off-Camera war halt richtig krass. Alex weiß natürlich, was er macht. Ne? Er kennt Reality. Und er wusste gerade, waren keine Kameras. Und dann hat er so die ganze Zeit gesagt, oh, ich bin gar nicht verlobt. Was du verlobt? Ich habe gar keine Frau. Ich trage keinen Ring, sie trägt einen Ring. So richtig abwertend, aber... Und dann waren da so Fische in so einem Eimer. Und dann hat er gesagt, die Fische geben mehr als meine Freundin. Boah, Alter. Und das kann jetzt stimmen. Das war Off-Cam. Bisschen Deutsch? Okay, ich auch. Meine Frau, kein Sex. Ich schwöre auf alles, nix. Komm, Alex. Meine Frau gibt nicht wie diese Fische, ja? Das ist damit der Beweis. Krass. Sagt Sex für mich nicht mehr. Ja, ehrlich. Du hast logisch betrachtet recht. Nein, Bro, bitte. Aber es ist emotional. Ja, Sex für mich. Du bist verlobt. Ja, du bist verlobt. Nein, sie ist verlobt nicht. Sie hat einen Ring. Oh mein Gott, ich sag gleich. Keine Kameras, keine Beweise. Keine Beweise, Digga. Du reizt sie ohne diese Scheiße, du bist verlobt. Sind doch keine Kameras da, Digga. Seine Maske ist heute gefallen. Die haben ihn echt komplett Unnormal gebummt. Richtig eklig. Tja. Mir fehlen die Worte, bin ich ehrlich. Ich bin auch sprachlos. Ja. Gott sei Dank habt ihr das eingefangen. Und ich bin froh, dass ich das jetzt sehen durfte. Ich weiß nicht, mit wem ich scheinbar 3 Jahre zusammen bin und mit wem ich bin ja scheinbar nur die Verlobte, auch verlobt bin, aber ich bin sehr schockiert gerade. Ich zitter gerade nicht vor Wut, sondern einfach, weil ich bin angeekelt, weil es ist einfach ein ganz ekliges Gefühl gerade. Ja, Mann, ey. Es tut mir so leid. Ja, unnormal. Das ist krass. Oh, es tut mir wirklich leid, Vanessa. Also, das ist schon echt, Alter. Das geht gar nicht. Krass. Du hast es nicht verdient. Du bist eine unglaubliche Frau. Okay.
Fühlt sich gerade gar nicht so an, aber ja. Ich glaube, das ist auch schwer. Du bist gut genug. Guck. Dann in den Arm nehmen. Von den anderen Frauen, aber auch von den Verführern. Die sind auch alle für dich da. Mache ich, danke schön. Ich danke dir. Danke für die Bilder, danke für die Wahrheit. Danke, dass ich sehen darf, mit was für immer ich verlobt bin. Ich hab Schmerzen in der Brust, kann nicht atmen, denn Schuld liegt in der Luft. Die Bilder und Aussagen von Alex sind verletzend und frauenverachtend und auch für mich kaum zu ertragen. Okay, oh Gott, ey, das tut mir so leid.